Ja, hallo zusammen und willkommen auf dem Kanal wieder mal. Und wir sind am Normal am Spielen. Ja, und ich tue jetzt nicht zu viel erklären, sondern einfach mal, ich bin, ja, Shay Relax in Midlane. Und dabei ist auch noch der Toplaner, Dark Akuma. Und der Senior Juan. Ja, sagt mal kurz Hallo. Hallo. Okay. VIP or Fiend Sei or so. Private Level. Das ist einfach fast das gleiche Team wie mir letztes Mal. Ja, Ausser Chase. Wenn Stimmt. Chase jetzt- Ja. Das ist das gleiche Team. Nein, ja, Jay. Ich hab vergessen zu sagen. Nein. Nein, du wieder heiß. Das letzte haben wir sicher so einen Chase mehr. Tommy weg. Chase. Ja, du, nein. Das ist etwa das erste Game seit Jahrzehnten und ich habe keinen einzigen Teleport. Er ist nie lustig. Ja, ist aber nervig. Was ist das für ein Season 2 Ding? Ist ja nicht irgendein Pokal. Echt, dass man dabei war? Ja, Oder keine Ahnung im Fall. Ich weiß nicht. was? Das Game hat das nicht etwas gemacht. Das ist nicht einfach das vor Zeug gewesen. Riven. Ich hoffe jetzt, es Ah, ja, laggt nicht stimmt. allzu. Riven. Ja, gegen Yasuo, oder? Im Midlane. Nehme ich an. Ja. Nein, so. Oh, Es hat sich Es übrigens. muss so wie das Kind auf dem Screen. Oh. Ja, da, I am happy. Project Yasuo. Ja, es hat sich recht viel geändert zum letzten Aufnahme. Zwar, ich glaube, das war damals für mich etwa noch Bronze gewesen oder so. Das kann gut Oder so. Ja, eben. Nein, ich habe noch das Game aufgenommen, oder zu Gold. Als ich gerade bei Gold war, bin ich mittlerweile Platin. Die anderen sind auch aufgestiegen. Gold, Silber Very deserved. und so weiter. Natürlich. Easy Carry. Ja. Wir sind jetzt eben unsere Elo aufgestiegen. Es gibt so ein Gefeinde. Und die Wette. So. Nein, das wird Jetzt würden wir einfach ankacken, Y gegen Y und Yasuo gegen Yasuo, aber der Rest geht dann. Ja, ich habe doch keine Ahnung, wie gegen Chase. Und Lucian gegen Lucian, finde ich auch. Ich tu den über- oder unterschätzen. Ich hoffe, nee, wenn es laggt, dann. Ich tu echt bis Skin anschauen die ganze Zeit, wenn ich Glück habe. Der Blade. Blade. Ja, man tut schon der weh am Anfang skillen. Ja. Ich war früher der Ryan Main gewesen. Bist doch auch. Protector. Jetzt bist du der Lisa. Ja, ich finde ihn lustig. Macht viel mehr Spaß als Ryan. Ich hoffe, ich werde es nicht allzu fest verkacken, es wäre ja peinlich, wenn der Ari Main da Wenn der Ari in der Aufnahme hure würde So abfeiern. ein Schein, nur in Tryhard. Wieso? Ari Main Platin. Inst Wieso? 25 0. Ja, klar. Soll ich mal wieder ohne Q einsetzen und nur mit Mausklicks spielen? Was? Ohne Tasten. So habe ich früher gespielt, ganz am Anfang. Ja, dann haben wir eh noch nicht Smart gehabt. Nein, ich meine, weißt du, ohne zu drücken. Ohne Q, sondern einfach mit der Maus auf ein Spell drücken. Aha. Ah ja, das habe ich auch. Der Nocturne bin ich auch übrigens. Du hast noch Mit das noch alter länger Zeit. gemacht als ich. Ich bin mal bei dir gewesen, hast du es so gemacht und gesagt, wie kannst du so spielen? Ja. Ich glaube, der Das Erste, kann der Smart hat. Ja, aber schon. Das heisst jetzt schon mal, hey, nee. Ey, oh, nicht mich! Oh Gott, der Damage! Zum Glück kann ich einen alten Tag raus. Nein, nein, nein. Ich vergesse immer, dass er zwei Skills hat am Anfang. Ist ja ziemlich stark. Nein, jetzt Level 2 von mir, ich bin da. Gib mir Minions! Yes. Ah, normalerweise, oh, jetzt gegen jeden anderen Champ als Chase würde ich jetzt ein bisschen aggressiver spielen. Mit dem E. Aber Chase ist echt. Oder der hat noch ein gutes Server. Chase, ja. Er hat einfach Range halt. Ja, aber er hat doch viel mehr Skills, ja, als ich. Bin mal auf dem Back. Oh Gott, ich bin das so bad. Ja. Weniger Farm, was der sich. Da rein. Ja. Ah, er ist Instant Flash. Aber kein Signal. Okay. Ey, Wir sind ein Full AD-Team, oder? Ey! Oh. Fuck, fuck, fuck. Irgendwo ist der Jungler von ihm. Wo? Ich weiß nicht, aber Es lebt Jayce ist durch. gerade aggressiv. Kannst du noch da oben bleiben? Er hat ja kein Macht Flash mehr. Golems. Ja, aber er hat kein Flash mehr. Und ich habe kein Ignite mehr. Das heisst, er wird mich jetzt fighten wollen. Komm mal grad. Ah, du hast Ignite. Why no Teleport? So eine Art. Er hat mich wollen bursten. Was? Nein, mein Flash! Wieso nicht? Nein, wieso schlecht? Oh Mann, mein Flash. Ich muss so süß. Oh nein. Soll ich pushen? Gemein. Ich will Busch Flash, aber es ist nicht rausgekommen. Ja. Recht lassen, das ist eigentlich. Oh Mann, das ist jetzt unfair. I should be bronze. Nein, was ist das für Das ist so schlecht. Nein, wer du nicht, du mal auf Botlane. Ey. Lowlife. Du schaust dran. Ich kann gar nicht. Sind beide etwa noch 100. Ah ja, nein. So halt. Ich bin mal mit. Chill, ich hab einen chilligen Freeze bekommen, wie es mal schaut. Okay. No freeze. Ah, Dead. Ich hab kein Flash mehr. Natürlich ist da. Wir müssen Double Door ran. Ja, nice. Diese Way. Ja. Power Slam. Nein, er ist Level 5. Ah, Musst vielleicht der Botlane noch helfen, Juan. Ja. Das ist das Full-AD-Team, hey, kaufen wir noch Magies. Ja, egal. Sie sind wirklich full AD. Also ausser du willst Chen oder so jetzt. Oh shit, jetzt hab ich gewartet. Ups. Hätte ich mal wieder. Ah, ja. Bin schon ein bisschen müde, das merke ich. Nicht, dass ich sonst auch besser spiele, aber. Gott, was mache ich da? Ja. Ey, an jeder Gaszeit bist du gleich noch gepusht. Fuck. Oh, du bist Level 6. Ja, der Ding ist. Er ist da. Nicht ignorieren, der Ping. Er hat den Ping gekauft. Ich bin nicht tötet. Ah, hat immer noch kein Flash. Schön. Weisst irgendwie schon, oder? Einfach wieso nicht. Ja, es ist. Der ist einfach Jungle. Macht halt recht gut. Aber irgendwie macht es Ja, die also, jetzt hast du mich gerade gebaitet. Ich hab gemeint, du redest mit mir und hast gesagt, oh, du hast Ulti. Da bin ich immer aggressiv gegangen. anderen. So. Ja. Ist auch gut, aggressiv. Te. Aggressiv. Jetzt hast du auch Ulti. Ja, er aber. Also, ja, er ist schon Level 6. Jonas, was hast du Blue Buff? Ja, ich würde noch gerne haben. Wäre das schlimm, wenn er müsstest ab. Nein, ich habe ja noch einen. Ah. Okay. Von ihr Weih, oder was? Schon. LOL! Hast du es jetzt gerade geschafft? Du hast Ich konnte sie stark eh da abbrechen, weil ich bin vorgelaufen und dann ist er gar nicht durch. Sie stark gekommen, weil er gar nicht durch E ist durchgegangen. Wenn ihr wisst, was ich meine. Seine Barrier. Ja. Nein! Ich muss abholen. Shit. So Angst vor dem Jace. Ja, so ist mir's. Ah, scheiße. Das hat er gut gemacht. Im Blue kann man einfach so schön spammen. Ey, was mache ich? Oh Gott! Das Flash. Okay, jetzt hätte ich vielleicht müssen was sagen. Hast du wieder Ignite? Ja, Ich komme sonst. Aber kein Flash mehr und der hat nicht. Ja, 5 Sekunden Ult. Ja, da bleibe ich noch. Aber nein, er one-shottet. Jetzt hat er. Ja. Wenn das easy ist. What the fuck, der Lag. Kann man einfach rein. Das ist jetzt wegen dem Ding gewesen, dass ich gestorben bin. Okay, never mind. Du hast deine Ulti nicht gebraucht, oder? Ah? Ich hab gemeint, Also, du hast cool. ja, genau dann, wo du hast geultet, habe ich auch geultet. Aha. Nice Gank. Machen wir noch ein bisschen Schaden am Tag. Ich würde sagen, wir den Mann noch machen. Könnt noch holen, ja. Kein Teleport. Weil der Yasuo macht mit halt. Ja. Du kannst die eh Ja, auf Tower. machen tut er nicht. Du kannst die eh auf Tower machen, gell? Ja, das ist. Ich finde, sie haben nicht so eine starke Team gehabt. Sie haben auch Wei und Yasuo. Ja, aber sie haben noch einen Poker. Das finde ich so stark. Der Chase. Ja. Ehrlich gesagt. Weil wir uns so, sie so full engaged und dann haben sie den drunter. Ich hoffe, wir tappen es. Da der Yasuo so lange geblieben ist, kann ich einfach gerade das Power Tower zurückpushen. Ah nein, can't survive, nee, can't survive ist ja. Hey, wie viel? Top ist Miss. Für das AD Brutalize. AD-Item. Ja, du hast viel Kills. Zwei. Ich würde auf Ich Tank würde gehen, auch aber wir haben Tank keinen Tank. Ja, dann kaufst du. Brutalize und dann kann ich Tank. Ich würde im Fall. Müsstest nicht machen. Was? Schau, wie lowlife das er ist. Wieso ist der Chase so Aber low? ich probier's mal. Scheisse. Was hat der Chase jetzt gemacht, dass er so hure lowlife ist? Oh, du weißt. Ah, du bist tot. Ah nein. Ah, mal. Oh, was? Nein, so ein Troll. Scheisse. Er kommt noch. 3K. Soll ich deine Lane pushen? Sonst? Mhm. Ja, kannst du wahrscheinlich Kann ich den machen. Drake machen, Ja. Ah, ich muss top. wenn du schon runterkommst? Nein, ich muss top pushen. Oder Ja, soll ich ja, noch? halt nicht. Ja, komm, wir machen es. Nein, der hat kein TP. Ja, so, Oh, nein. ich vor. Scheiß drauf, sie können nichts machen. Sie können einfach versuchen zu dealen, aber er stirbt, du. Nice. Er bekommt den Tower nicht. Ist noch zu low level. Und hat zu wenig Damage. Ich kann jetzt nicht so gut escapen, weil sie immer Ja, jetzt haben sie wegen aber dem Fraps, das sehe ich es nicht, aber nicht so gut. Ah, wegen dem Fraps. Blue Buff kommt. Jetzt gleich. Sekunden, zwei, eins. Willst du noch holen? Mhm, bin unterwegs. Du könntest dann schon wieder Top ganken, wenn wir Dragon haben. Nein. Merci. Versprich mir, dass ich nicht so schnell stehe. Ja, so ist meins. Ah, jetzt hätte ich ihn können töten, den Chase. Aber ich habe mich Q gehabt. Oh, ups, jetzt habe ich ein kleines Mini. Smite. Ich mein, Ich hätte gerne Ganz schön Hilfe, zu gross. please. Ja, Ignite, tschüss. Ja, ich komme gleich. Ich mache dann noch meinen Red Buff, dann komm ich. Nein, jetzt trifft mich die ganze Zeit im Dreck. Get the fuck out. Der Luschen. Da freut mich. Energize, ja, ich hasse den Chat. Fuck. Free Baron Nashor. Da ist ein Ward übrigens. Far away auch. Nein. Ey, ich bin so am Brain Lags. Nein, er ist Level 10. Kommst du wieder rauf, oder? Ja. Fuck, ich hab jetzt seinen Poke gefressen. Oh nein. Er dived nicht. Wenn er Eier hat. Der vielleicht ist cool. Soll ich es ausbauen? Ich bin ja noch da. Ja, aber soll er What the fuck? Ja, ich lass es. Was, der chased ja hure weit. What the Cancel. Was? fuck? Bis da hinten chased. Wo ist Dwayne? Ist Ich hab nicht. nichts gehört. Es könnte aber raufkommen. Fuckers. What the fuck? Ist jetzt ein Flame? Ja, das dritte Mal, also nee. Total. What the fuck? Jonas? Was? Name jetzt in Chat. Ist jetzt wirklich noch nie gekommen. Ich habe nie ein Fuckers von was gehört. Wegen der Mina erzählt. Senpai hat Fuckers gesagt. Hatest du jetzt? Fragt sie. Hey, a ward. Give me wards. Ich muss Hey, dann kann ich Sonja jetzt gehen roamen. Top ist eh jetzt da. Ich glaube, ich bin noch nicht mal stehen. Was kann ich? Ah. Ich bin manchmal retard. Wobei, jetzt habe ich noch einen Power Spike in Statics. Was meinst du, Jonas? Hm? Habe ich einen Nicht. Power Spike mit dem Chat? Was hast du? Statik? Ja, im Fall schon. Aber es ist nicht gerade so wie Ja, sowas machen sie. Nein. Sie warten einfach auf ihre Städte und dann gehen sie einfach. Da ist es ja. Ja. Oh ja. Wow, ist gelegt. Hotlane! Ich wollte eigentlich noch meinen Jungle voll clearen, bis meine Ulti habe. Oh, der pokt mich einfach down. Von weitem. Ich kann gar nichts machen. Er schießt den ganzen mich ab. Ich kann eigentlich wirklich Ist eben der Chase. So ein Scheiss-Champ, ich schwöre. Ich bin doch viel zu müde für mein Bein einzusetzen, für seinen Poke zu stoppen. Ah, okay, jetzt habe ich es. Dwayne, so herzig. Nein, ich bin so schlecht. Was? Nein! Oh Mann! Ich kann nichts machen gegen den. Er ist so viel stärker als ich. Wegen Power Spike. Kappa, ey. Ja, Chase ist auch nicht schwach. Ja, Chase ist echt scheiße. Ich muss echt gar nichts. Ich muss echt. Und Yasuo ist sowieso eigentlich schon Fullbuild, wenn Ei und Ding hast, Statik. Ja, aber nicht auf einen. Statik ist halt der erste grosse Schritt dazu. Ja, aber nicht bei mir. Scheiße. Ja, du kannst nicht all in gehen, du musst ein bisschen versuchen zu poken. Oh, Ja, gegen Chase. Ja, ich weiss, es ist nicht einfach, aber ich sage es nur. Chase kannst du nicht poken. Wenn ich ihn angreife, bin ich halb weg. Easy. Jedes Mal. Wenn ich ja nur kann töten, wenn ich andal. Oh, Chase. Was? Wie ist der da runtergekommen? Das ist mir echt getötet. Wenn ich erst pushen. Chase, Chase, Chase. Ja, push durch, sie sind auch unten. jetzt sind alle da. Ich gehe mal die Richtung. Okay. Hey, push. Das ist schon. Nice. Thanks. Ich spiele noch Blue Buff. I lack of wave here. Oh. Ah nein, ah ja, Blue Buff. Ich denke, die andere bekommen. Aha. Nein, dann noch. Ja, schon Blue Buff gehabt von irgendwo. Oh. Oder habe ich ihn nicht bekommen? Doch, ich habe ihn glaube ich bekommen. Okay. T. Und du hast eh schon Blue Buff gehabt. Du hast keinen Blue Buff gehabt, glaub ich. Hoffentlich so ändern gegen wenn ich schon wieder. Luschen ist Midlane gewesen. Dragon kannst du gerade holen, wenn du runterkommst. Du bist immer da zum Dragon zu machen. Ich bin runtergekommen eigentlich. Ja. Aber Super. lass sein. Der Prewart zum daher tun. Ja. Ja. Ah, der Wort ist gut ausgegangen. Ups. Das meint. Smith. Hast du gleich gelesen? Unser Mädchen Oder? ist Ein es. Quickel. Oh, wie schnell ist die? Gott. Ulti einfach irgendjemand, Grubo. Ich bin nicht da. Was der hier gut? Nevermind. Also wir sind so OP-Team für Yasuo. Lol, das ist halt von uns. Oh Gott, das sieht nicht gut aus. Scheiße, what? Der Lag. Ja, Normalerweise. Was machst du da? Scheisse. Ah, das kann nicht. Kann ich auch clean up. Und was? Hey Jace. Ich hab Hey Jace gesehen, hast du das nicht gehört? Nein. Was? Doch, ich sag Hey Jace gesagt. Hey Jace. Channel? Nein. Machen den Ja. Tower. 600. Ah nein, wir brauchen. Machen Tower, Tower, Tower. Get Objectives. Ich hab gemeint, es kommt gut gut, dann plötzlich so. Ja, die hat nicht schon. Da habe ich mein TFG. Weißt du? Guck mal, Red ist noch da. Ich pushe mal. Mist. Was ist mit dir los, wie wir fahren? Hm? Ja. Für eine drei Yasuo ein bisschen gefahren. Er kommt jetzt zu euch. Was? Ja, 3000 Gold. Ups. Ist lange nicht Ah, ja. mehr gekauft. Schau, er hat das 1,5. Wir haben das gleiche auch. Immer nur gestorben, wenn die Weine geguldet hat. Das Vollladen-Team. Ja, das sowieso. So eine Art. Ich hab gemeint, er macht easy Double Kill. Ist die jetzt echt mit dir geblieben? Ja. Ja, ich ist ein bisschen traurig, dass ich mein DFG verschwendet habe. Aber ist ja gleich. Oh nein, I need help. Ja, no. Fuck James. Jetzt James. Er hat auch Angst vor mir. Oh. So scheiße. Unnötig. Ich komme, ich komme. Oh mein Gott. Ist tot. Ja. Oh. Ja, das denke ich. Das ist tot. Oh! Nicht schlecht. Nein, ja, dachte ich doch. Ja, kein Spells mehr. Aha. Ist kein Ignite. Nein, aber nicht. Ah, schade. Das war es wieder mal gewesen. That Game. Also, dann tschüss. Ich bin immer gut gewesen. Bis zum nächsten Mal.